Hallo, willkommen beim 1000 Bäcker Report Livestream. Heute mit dem Thema starker Anstieg bei Gold nach dem 21. September. Disclaimer. Starker Goldausbruch nach dem 21. September. Vermutlich wird Gold noch bis zum Fondmeeting am 21. September seitwärts laufen und dann stark ausbrechen. Das heißt, wir haben noch circa 2 Wochen Zeit, zukünftige 1 bis 10 Dollar Goldaktien für Pennies zu kaufen. Ja, darum geht's. Es wird jetzt vermutlich sehr, sehr wahrscheinlich der Goldpreis noch weiter unten gehalten, bis er dann sozusagen steigen darf, wie auch hier dieser Analyst das meint, und dann dürfte es zu einem steilen Anstieg kommen. Also, wenn Gold bei 1925 Dollar ist, dann sind Goldaktien signifikant von diesen extremen Tiefs teurer, teilweise um das 5- bis 10-fache. Auch wenn das nur, sage ich mal, ein Anstieg um 225 Dollar ist, weil die so extrem unterbewertet sind. Und mit 5, 10, 20 Cent sind sie ja teilweise jetzt von 1 oder 2 Dollar auch zurückgekommen seit der letzten großen Drückung. Ist es sehr wahrscheinlich, dass die viele Aktien, die jetzt im Pennies-Bereich sind, bei 1 bis 2 Dollar sind. Und das ist einfach gigantisch und dann sind die absolut großen Schnäppchen vorbei. Und ja, wie es halt so ist, in dieser schlechten Marktphase interessiert sich, kauft keiner, sondern sie werden alle kaufen, wenn es im Wesentlichen schon auf diese Höhe geschnappt worden ist, weil sie dann natürlich, und was natürlich dann realistisch ist, dass dann auch noch weiter ansteigen wollen, das Gold dann eben auf 2000, 2100, 2300, 2500 steigt. Aber die ganz, ganz großen Hebelaktien, die werden sie jetzt für diese Rallye nur noch in den nächsten 2 Wochen vermutlich zu kriegen. Obwohl auch das kann keiner sagen, dieser Markt kann ja jede Sekunde ausbrechen. Ich meine, das ist so, man muss einfach, bevor dieser Anstieg, bevor eigentlich dieser Trendkanal, den Sie hier sehen, der jetzt schon seit März läuft, dann gebrochen wird und ausgebrochen ist, dann sind die Bewertungen schnell ganz oben. Das sehen Sie auch an der nachfolgenden Aktie, die ich zeige. Die hat nämlich dementsprechend auch verloren. Ich zeige Ihnen das mal, ist jetzt hier von fast 1 Dollar im Grunde genommen seit Januar, Februar äh, fast auf 0,2 gefallen. Und das ist das einfach. Und solche Schnäppchen wird es dann nicht geben. Und wenn dann Gold auf 1900 steht, dann ist diese Aktie mit Sicherheit locker irgendwo wieder bei 1 bis 2 Dollar. Man kann sie aber jetzt für 10, 20 Cent einkaufen. Und wenn dann die Mania richtig kommt und Gold steigt auf 2000, 2100, 2300, 2500, können Sie sich ja vorstellen, was mit solchen Aktien passieren kann. Sie steigen dann vermutlich eben in der Spitze so 5 bis 10 Dollar, dieser Typus, gerade wenn Sie große Ressourcen im Boden haben, wie diese Aktie. Aber jetzt ein paar Worte nochmal zu dieser Aktie. Das handelt sich um einen angehenden Goldproduzent, was natürlich immer klar ist. Der hat, sage ich mal, seine Explorationsphase schon hinter sich. Ist es eine Jahresproduktion anversiert von 100.000 Unzen Gold. Das Attraktive ist, sie haben das in Ontario, im Moss Lake-Gebiet, und dort haben sie 1,47 Millionen Unzen angezeigte Ressourcen und 2,51 Millionen Unzen abgeleitete Ressourcen, also circa 3 Millionen Unzen. Medium Grade, also Bohrergebnisse sind 1,44 Gramm, 1,19 Gramm, 1,3 Gramm. Jetzt aktuell steht auf der nächsten Seite auf 2,5 Gramm pro Tonne Gold, also Medium Grade auf alle Fälle. Es ist noch enormes weiteres Explorationspotenzial in Moss Lake vorhanden. Sie haben 20 Kilometer Moss Lake Trend noch zu untersuchen, und 7 Kilometer ist Abschnitt zwischen Moss Lake und East Colson sind deutlich wenig erkundigt. Und ich habe auch Aussagen von anderen Analysten gehört, dass möglicherweise irgendwo auch bis 5 bis 10 Millionen Unzen Gold insgesamt da zur Verfügung da sein sollte. Ich habe jetzt mal die 3 Millionen angegebenen Unzen hier reingetan in den Potenzialfaktor bei einer Marktkapitalisierung von 24 Millionen.
würde das einen theoretischen Potentialfaktor von 93. Also wie wir errechnen immer diesen Faktor? Das ist einfach so eine Abschätzung, natürlich in eine Formel gepackt. Wo könnte diese Aktie in der absoluten Goldmania stehen? Es wird einfach geschätzt, wenn Gold 2500 Dollar erreicht ist, dann wird das Gold im Boden zu einem bestimmten und Silber im Boden zu einem bestimmten Wert bewertet werden und dann abzüglich des Länderrisiko etc. und das Grad des Goldes. Und dann könnte solche Aktie um das 93-fache steigen. Aktuell eben, wie Sie sehen, 20 Cent. Und das ist ein absoluter Discount, was Sie jetzt noch kriegen. Und vermutlich gibt's das nur noch 1 bis 2 Wochen zu diesem Preis zu kaufen. Ja, insgesamt interessantes Unternehmen aus meiner Sicht, gute Ressourcen. Wichtig ist eben, dass es liegt eben nicht in Mexiko, Südamerika, Afrika, das ist die Jurisdiction in Kanada, Ontario, das ist einfach gut. Es gibt viele bestehende Goldunternehmen, wie Sie auch hier sehen, Detour, Timmins, Code, da, also in Ontario ist sehr viel, auch das Red Lake-Gebiet ist in der Nähe, wo jetzt diese gigantische Entdeckung von Great Beer gab. Das war ja die Aktie, die von 5 Cent auf 30 Dollar an der Spitze gestiegen, weil es ein 600 Bäcker war. Also das ist einer der besten Jurisdiktionen, die wir haben können. Und wenn Gold wieder heiß ist, who knows, was aus solchen Unternehmen wird. Und gerade wenn dann noch viel Explorationspotenzial, wenn darüber gemunkelt wird, wie in diesem Fall, dass hier insgesamt 5 bis 10 Millionen Unzen noch sein könnte, wer weiß, wie hoch das steigen kann. Ne? Aber man muss jetzt eben einsteigen, man muss diese niedrigen Preise nutzen. Im Allgemeinen tun das die Anleger nicht. Die kaufen dann immer die Spitzen in Erwartung noch weiter höher steigen und sind enttäuscht. Aber man muss eben Pessimismus kaufen und die Euphorie verkaufen. Das wird sich niemals ändern. Ja, dann, wie gesagt, haben sie noch die Lagerstätten East Coldstream und die Lagerstätte Iris Lake. Auch da war ein sehr hochgradiges Gold mit bei, in der Bohrung 4,86 Gramm pro Tonne auf 27 Meter und sogar hier 254 Gramm pro Tonne auf 0,5 Meter. Und das hatte ich schon gesagt, die letzten Bohrungen, Moss Lake, waren 2,65 Programm können, also Mediengerät. Das ist jedenfalls nicht low, das ist schon mal, finde ich, nicht schlecht. Und dann diese Jurisdiction und dann das Potenzial, diese Gerüchte, dass es dann 5 bis 10 Millionen Gold geben sollte. Das finde ich interessant. Ja, nochmal generell zu unserer Philosophie. Wir haben ja den Goldaktienbullenmarkt der 1970er Jahre vor Augen. Da gab es diese Bewegung bei Goldaktien, hier beispielsweise 0,5 Cent stieg hier auf 19 Dollar, 10 Cent auf 36 Dollar und Balmoral. Und jetzt träumen wir einfach mal, hier diese Aktie, von der ich gerade gesprochen habe, ist jetzt auch 20 Cent bewertet. Und damals stieg jedenfalls in diesem letzten Bullenmarkt die auf 40 Dollar. Das behaupten wir natürlich nicht. Aber wenn eine wirkliche Mania kommt, ist alles möglich, so wie es eben auch damals alles möglich war. Und wenn nur ein Teil davon erreicht wird, sind wir mehr als gut dabei auf alle Fälle. Ja, also was kann man noch tun? Hat das auch schon mal jetzt angedeutet, einfach Penny Stocks mit großen Ressourcen kaufen. Und jetzt diesen absoluten Pessimismus auch kaufen und dann abstoßen, wenn Gold en vogue ist und Goldaktien wieder Schlagzeilen machen und dann haben sie Gewinne gemacht und verlassen den Markt. Ja, 1000-Becker-Report, also wir versuchen solche Aktien zu identifizieren, den Potenzialfaktor zu errechnen, das Ganze zu sortieren nach moderaten, hohen und sehr hohen Risiko. Ähm, eine Exit-Strategie haben wir auch entwickelt. Also was kauft man, wenn dieser Goldaktien-Bullenmarkt vorbei ist? Und auf Anfrage stelle ich Ihnen noch einen persönlichen Portfoliovorschlag mit persönlicher Beratung bei Interesse. Ja, Einlagerung von Gold und Silber, Einkaufsgemeinschaft für Sachwerte, ganz kurz, ist ein Unternehmen, das zu jeder Zeit an Gold und Silber kommt, eine Überweisung und schon ist ihr Geld im Zollfreihafen, Zollfreilager in der Schweiz eingeladen. Genauso leicht ist der Verkauf. Also die haben im Vergleich zu normalen Edelmetallhändlern auch in Krisenzeiten, in Stoßzeiten immer an Ware, vielleicht nicht ganz unwichtig. Ja, Gold.de einfach die Edelmetallhändler preislich vergleichen immer.
nützliche Informationen, da einfach Informationen, mit welchem Broker können Sie arbeiten. Also beispielsweise in Deutschland arbeite ich mit Flatex, in Schweiz mit Swissquote beispielsweise. Da können Sie auch mit Nicht-Schweizer Wohnsitz eine Depotbank eröffnen, vielleicht auch für den einen oder anderen interessant. Weitere Informationen zu Chart, Langfristcharts, Diskussionsforum wie COCA. Generell können, wenn Sie irgendwelche Fragen, Anregungen oder Zustellungsprobleme haben, können Sie mich einfach anrufen. Ich würde mich bei Ihnen dann wieder melden unter der angegebenen Rufnummer. Ja, ich bedanke mich nochmal ganz herzlich für Ihre Aufmerksamkeit, wünsche Ihnen noch einen schönen Restabend und eine erfolgreiche Arbeitswoche. Würde Sie bitten, meinen Kanal zu abonnieren, wenn Sie es noch nicht getan haben und das Video soweit zugesagt hat. Ich bedanke mich und bis zum nächsten Mal.